Musik Die Verklarstatt Auf die linke Seite, sofort passend die Tiefe auf Uwe Seele Der jetzt schon wieder auf Linksaußenposition ist Der nicht richtig gebremsen kann Der wunderbar Landschäfer, Tor! Ja, Tor! War das eine Situation? War das ein direktes Abspiel? Die Verklarstatt Stalic in der halbrechten Position Er gewinnt das Dribbling gegen Schulz Ist dann unser Starber Schiebt nach innen und schießt und Tor! Radakovic Der rechte Läufer kam aus dem Hinterhals Die Verklarstatt Heiß! Nicht in Tor! Kein Tor! Oder doch Jetzt was entscheidet der Linienlöchner Tor! Die Verklarstatt Die Verklarstatt Die Verklarstatt Die Verklarstatt Die Verklarstatt Die Verklarstatt Die Argentinier laufen durchs Mittelfeld Versuchen Maradona anzuspielen Haben es auch gefunden Schafft dann Schönes öffnendes Spiel Weiter nach Halbdings Dort ist übernommen worden Von Enrique Jetzt die Chance für Valdano Der ist im Strafraum Der schießt und Tor! 2 zu 0 Tor durch Valdano Da kommt der Schumacher noch heraus Über drei Stationen Von Maradona auf Enrique Dann nimmt den freien Raum zu Valdano Und aus etwa 14 Metern Entfernung Sehr spieler Schumacher rauskommt Die Verklarstatt Die Verklarstatt Geil Die Verklarstatt Dann abgespielt zu Bremen Bremen was macht denn Redner Tor 1 zu 0 durch Bremen Tor FedL1 pra Ein italienisches Tor Er sieht, dass Van Breukelen zu weit vor dem Tor steht und überfreut und weint ihn weg, schlenzt er den Ball in der 86. Minute zum 2 zu 0 ins Tor. Die Verflaster. Das heißt 1 zu 0 für die deutsche Fußball-Nationalmannschaft. Die Verflaster. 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 Die Nationalen, die zuerst sind, und die zuerst sind, die zuerst sind. Wain Rooney. Oh, er geht für ihn. Oh, das erste Goal in der Premiership. Was ein Spezial Goal. Das ist ein Spezial Goal. Ladies and gentlemen, introducing 16-year-old Wayne Rooney. This is Dyer. Sets up the shot for Boja. And surely, yes, that settles it. Alan Shearer. The right man in the right place. Yet again, for Newcastle and Sir Bobby Robson. Oh, what a finish.